Die zweite Kerze wird entzündet, hell erstrahlt ihr warmer Schein, von Herz zu Herz in Liebe kündet, Frieden auf Erden möge sein. Diesen Wunsch gar viele hegen, in besinnlicher Vorweihnachtszeit, im Jahreslauf dies auch zu pflegen, ein Segen wären alle dazu bereit. Hoffnungsvoll und mit Zuversicht, dass wir Menschen daran denken, schaue ich hin ins flackernde Licht, so sollten wir uns beschenken.